Ah, jetzt gehst du auf Sniper. Da ist er. Ja, probieren wir mal. Ah, beide hat er mit, okay. Ja, probieren, Alter. Beide hat er. Alter, wenn es mich nicht Schade. Die sehe ich eh fast nicht, wenn du da drin bist irgendwo sieht man die einfach. Den Hut habe ich noch kurz gesehen. Haben wir noch? Mal einen Rundblick. Auge Gottes schaut mit. Nein, nein. Ich spiele mit Laser, Alter. Viel geiler. Ah, wie schießt du da durch? Mal rüber. Ja, deine nächste danach, ja? Was? Darf dein Schlache dann. Lass dich mal überraschen. Ich habe ja noch keinen verraten. Ich habe noch nichts verraten. Wie stark ist der Sniper? Was? Wie stark ist der Sniper? 2,8 Mil. Vorhin mit dem 40er gewesen, gell? Ja, 40er kommst gar nicht klar. Komplett hoch eingestellt, also. Ich glaube, das war fast nicht komplett runter, weil es ist, glaube ich, Dann muss ich das Hopper anstellen, ha? Ah, jetzt kommt's. Jetzt ist kommen. Merci. Dankeschön. Sehr nett. Die möchte ich auch auf HPA umbauen mit so einem Ich mag keine Speicher. Conversion Kit. Conversion, ja, voll egal. Ich habe wegen meiner gerade die ganze Zeit. Habe ich schon gesehen. Cool. Auch in der Farbe. Wird gut passen. Habe ich so kurze. Das ist sogar. Mit HPA dann. Geh mal hin. Niki, wo gehen wir hin? Versucht irgendwas. So. Wo keiner ist. Wir fahren gerade an anscheinend.
Schild, ein Schild. Ja, dann seid ihr alle da drin. Ja, da brauchen wir ein Weiter. Wer meldet sich freiwillig? Wer geht ins Verliererteam? Das sind die Grünen, Mann. Das ist für eine Einstellung, Brian, Lieutenant Brian. Ich hab dich im Team. Gottes Willen. Ich film dich, ja. Ja, einer von euch auf zu uns, dann sind wir ausbalanciert. Das ist wieder fast so wie vorhin, oder? Fast, warte mal. Oder? Ja, außer die anderen zwei sind ja nicht bei uns. 4, 8. 4, 8, ja. Ich schätze mal nur Semi. Wollt ihr mit Schutz spielen, ohne Schutz spielen? Mit Turm? Pistole muss ich auch Schutz machen, oder nicht? Die Musik können wir auch mitnehmen, schon, dass so viele Leute eigentlich. Ist da auch Schutz? Ich glaube, es sind schon genug Knie, die den Markt erreichen. Das heißt, zweimal Multicam, einmal Schild noch, okay. Ich glaube, wir sind alle auf 1,5 in die Richtung gehen. Ich glaube, Wer geht rauf, wer geht runter? Wir gehen runter. Ja, ich sehe meinen Punkt nicht, Alter. Das ist nicht so gut, oder? Mit Respawn hätte ich gesagt, oder nicht? Ja, ich glaube auch. Wie oft war Respawn? 3 Jahre. Na, da kannst du ja die ganze Zeit wieder respawnen. Also genug, oder? Ja? Ah, sieht so aus. Na, ohne Full Auto. Wo ist der? Da oder da das Spawn, ne? Ich glaube, Wir müssen die ja sehen irgendwo. Da kommt noch einer. ich habe vorhin durchgeschaut, wie schwarz das Ding war nicht. Er teilt ihm auf. Deswegen sage ich, wir müssen im Sender. Sind wir bereit? Ja, sind wir bereit. Jo! Hey, Bastarde! Haha! Achtung, Achtung, aufpassen da drin. Na, du kannst zu mir, du kannst zu mir. Sag dann, pass auf da drin. Es geht schon weiter. Pass auf da drinnen. Geradeaus vor dir. War gerade einer vorhin. Hit! Warte, ich komm mit dir. Da drüben sind ein paar.
Sniper sicher, ha? Ja, Hinten. der Sniper war links. Okay. Andere, nicht da. Brian ist vorne, Brian ist vor uns da. Brian ist vorne. Einfach hin und gleich wieder anfangen. Wir machen jetzt halt. Da. Aufpassen rechts. Jetzt schon, fang an. Da rechts im Gebüsch ist oft gefährlich. Rechts ist das wohl auch nicht so einfach. Ja, weiter. Solange du kannst. Pass auf rechts, da vorne gleich. Aufpassen da rechts. Ha? Ist schon wieder draußen der Brian. Er ist gerade vorgegangen. So. Ja, Brian, zu 14 wir. Zu 14 wir da. Jawohl. Ah! Ja, der dann. Ah. Ah, das wird auch noch.